Was? Ah, Du bist ein Toad! Toad Adventures. Ich sag's ja ungern, aber der Toad. Ist Ich der beste. Ja, der Toad, ich finde den Toad der geilste. Vor allem bei Mario Kart. Toad is best girl. Er hat kein Geschlecht. Er ist ein Egal, Pilz. Best girl. Toadette ist best girl. Toadette. Warum gibt es ein Toadette, wenn die kein Geschlecht haben? Das verstehe ich so nicht. Die haben es schlecht. Das ist wahrscheinlich so, oh, gleichberechtigt. Anscheinend haben sie es Toadette. Also, Toadette. Anscheinend haben sie es gleich. Toadette. Weißt du, dann nennen sie es Muss nicht man mal aber Toadette. drüber, ich weiß gar nicht. Ich weiß Ich es nehme nicht. schon an. Ja, dann fahrst du mal durch. Ich meine, laufst mal durch. Wow. Ist das echt das Lied? Wir hören eben Musik fast. Nein, das ist kein Lied. Nur dumm. Dumm, Ah ja, voll. Dumm, dumm. Was passiert, wenn du einfach runter gehst? Wird das nicht. Dann kommst du wahrscheinlich nicht durch am Ende. Doch zurück alles nochmal. Nur lang! Ah, so ein Scheiß! Aber dort oben hat es ein Tor gehabt. Wo kommst du dir? Ja, das sicher, musst du nur timen. Ich hab auch da wieder gedacht, hey, Musst richtig du timen. nicht Du trollen. musst richtig Timing machen. Was hast du alles Das gemacht? ist ein Medium Weißt- Level gewesen, wenn sie mich essen. Ich bin nicht mal umgegangen, um den Mann abholen. Ich hab aber unten durchgegangen. Hey, mir ist 20 Sekunden. Schon wieder so, was läuft mit diesen langen? Tun die auch mit beschreiben, was im Level passiert? Oder warum sind die Namen so lang? Das ist japanisch, gar Und nicht. sie ist nicht happy. Warum ist Du, sie so unhappy? Lustig ist ja, ein Sie Kanji. muss etwas mit ihrem Leben machen. Schau mal das Gesicht an. Ja, aber lustig ist ja, eins fucking Kanji ist ja fast so ein ganzes Wort. Eben, das ist ein Ding. Und schau mal, ihr Name hat die gleiche Silbe drin wie oben. Hm. Das habe ich gesehen. Ich kann Japanisch jetzt. Was Next! steht da drauf? Also, nein. Das Ich sind meine, drei auf Silben. Deutsch übersetzt. Ich Meine, weiss, das ist ein der Name vom Name. Level. Ich weiss doch Name nicht. vom Level meine ich. Ah, keine Ahnung. Ich weiss nur, dass jetzt ihr Name ist Hasme. Ja, so ein bisschen anders als vorher. Nein, das ist genau gleich wie vorher. Nein, Du hast vorher einfach nicht zugelassen. Und What the fuck ist das für ein Level? Sieht aber eine Stunde aus. Sieht besser aus als bis jetzt. Du bist ja falsch, ich kann nicht anders machen, das, da warte. Du hättest jetzt müssen gumpen, genau jetzt, aber raus. Ja, ich hätte es nicht noch ganz gerade knapp geschafft. Ja. Das ist dein letztes Leben. Ja, ich glaube. Und ich hoffe, dass du das Level durchschaffst, weil ich schaff's nicht. Du musst halt immer sterben, ist egal. Durch kann man nicht, durch kann man auch gar nicht. Ja, könntest du glaube ich. Go! Ja, weil es Eis, ich hasse Eis. Mario. Willst du Eis-Level, nicht switchen? Eis-Level. Warum sind alles Troll-Levels? Letztes Mal, was Ich kann gerne sagen, Eis-Level ist auch Die hat sich eigentlich auch Mühe gegeben. Nope! Ich glaube, darum ist es so eine lange Beschreibung gewesen. Sie hat das Geheimnis verraten, aber niemand kann Japanisch. Okay, ich hab's geschafft. Du bist nicht mal ganz raufgepumpt. Ist wahrscheinlich extra noch so höher, damit kannst du ganz raufpumpen. Ist mir so scheißegal, wir haben so viel Leben. Das stimmt. Und du hast es geschafft, du bist immer noch an Das dem Problem ist ja, die mixen einfach alle Levels, was es gibt. Und da kommt immer so scheiß Levels die ganze Zeit. Ne? Und Noch mehr- Medium ist ja nur, wie viel das gestorben sind. Und, gell, irgendwann kommt so ein Level, wo wir nie schaffen werden. Es gibt, ich habe schon mal so ein Level Ja, gehabt, genau. Ja, wo natürlich. unglaublich schwierig war. Natürlich. Also, du, Japaner mit Brüllen, ist voll okay gewesen. Also das Level ist sicher gut gewesen, wenn wir oben durchgegangen wären. Aber Ja, das Level ist ja eigentlich gut gewesen so. Ja, aber wenn oben wär's. Die ist oben hure müde, ja. die sollte mal ein bisschen schlafen. Schon so etwas. Ja. Warum ist es Medium? Sind so viele Leute gestorben, damit es Medium ist? Keine Ahnung. Wow. Aber der Hintergrund ist hure schön, das muss man sagen. Das stimmt. Das ist der typische Super Mario Hintergrund. Ja, von der aber, Wii U. Ja, aber schon Wenn wir wunderschön. Farmer gamen. Zweite. Easy, machen Super, ist nur das die ganze Zeit. Nein, Wow. nein, wirklich. Wir. Und es heisst sicher auf Japanisch Rollercoaster oder so. Aber hey, wir haben das One-Up bekommen. Um ehrlich zu sein, du weißt, du kennst ja all die ausgeflippten Don't Move Levels, oder? Ja. Die sind immer so hure farbig überall, hure kompliziert. Du würdest ja sagen, mach auch so etwas, aber das ist nicht so gescheit wie die anderen. Oder er hat einfach gefunden, weniger ist mehr. Das Vielleicht heisst der Titel Geniess Szene, weißt du, stimmt. Scenery. Oder eine kleine Pause. Ist Ja, so weißt du. genau. Einfach mal durchschnaufen. Genau. Und wir haben trotzdem eine Länge gehabt als irgendjemand anderes anscheinend. Vielleicht ist der letzte im letzten Moment abgekumpelt. Ja, wahrscheinlich. Who knows? Filzohr. Oh mein Gott, das Gesicht. Der Filzohr, was Das ist so, hast du das gesehen? Ja, der hat offensichtlich Filz in den Ohren. Okay, das ist ein interessantes Level, muss ich sagen. Wow. Okay, das ist wirklich interessant. Ah ja, voll. Das ist eigentlich mal das Level. Du kannst eigentlich Das nichts ist das machen. Level, Wow. ja. Und du kannst sogar noch auswählen, wo du durch willst. Kumbaya, my Lord, Kumbaya. Warum ist eigentlich ein Raccoon, der kann fliegen kann? Das ist kein Raccoon, das ist ein Cape. Ja, aber ich meine, Oh, nicht scheiße, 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 keine gute Idee gewesen. Oh doch, gute Idee gewesen. Ich im stimmt. mäßig gute Idee gewesen. Aber immerhin stimmt nicht davon. Das stimmt. Das Licht muss noch brennen, oder? Cape! Ein bisschen kurz, aber gut. Das ist wirklich nicht schlecht Ja. gewesen. Der Anfang ist gut gewesen, nachher später ein bisschen chaotisch Ja, geworden voll. wieder. Ja, voll. Gut gemacht, viel Sorge. Ja, gut gemacht, viel so. Schwedisch gewesen, gell? Ja. Hast du Schwedisch? Du Natürlich. musst aber schon Englisch mit Deutsch mischen. Bitte, ich kann Japanisch, dann kann ich auch Ja, ist ich kann gut. machen Schwedisch. Schwedisch ist auch einfach, wenn du überlegst. Schwedisch Ja, ist- Deutsch eigentlich mit. Skinke an Näs. Genau. Stinkende Käse oder stinkende Nase. Ich weiß nicht. Aber schau mal sein Gesicht an. Oder ihres, wer weiß. Aber wir haben einen Schweden in der Klasse. Weißt du, was, Bitte, kein weißt du, was Skinke Skinke an an heisst? Ja, Skinke an Weißt du, was das Wir sprechen es wahrscheinlich voll falsch aus. Vor allem viel zu Ohr. Ja, viel zu Ohr. Viel zu Ohr, will ich wissen, was das heisst. Viel zu Ohr. Vielleicht ist er viel zu viel Ohr. Also weißt du, wenn jemand Ohr ist, dann Oder hört hat er ja er zu. viel zu Ohr. Wenn er viel zu viel zulässt, dann ist er viel zu Ohr. Ah, ist viel zu Ohr. Ja. Ah, macht Sinn, ja, voll. Weiter geht's. Schweizerdeutsch ist geil. Das ist Weiter! Du bist ja immer noch der Harum am Spielen. Er ist zweimal gestorben. Ja, Eigentlich schon mehr. Nein. Also, der andere Aber es hat nicht gezählt. Das ist nur du Es hat nicht Level gewesen. Wow! Wo hektisch? Wow! Fuck, Telefon. Was geht da? Wow, nicht. Okay. Schau gut. Das Level erledigt sich sozusagen selber. Das ist ein Verarschen. Das ist doch nicht, das ist nicht ein Medium. Wer ist schon alles gestorben, damit das Medium ist? Sicher niemand gestorben. Du kannst nicht sterben in dem Leben. Du hast keinen Weg zum Sterben. Mal, wenn du oben durchkommst. Bohu. Wer macht was du und macht das nicht? Weiß doch auch nicht. Ja, schon wieder. Ich kenne den Matthew nicht, vielleicht hat er dumme Freunde. Wow, du bist hure hart. Nee, ich mach's nicht, okay. Du hast recht. Hast du das gepostet? Ja. Hotline Mario 1 1. 1 von 1. Wieso Hotline Mario 1 to 1? 1 von 1. Das erste Level von einem Level. Nein, erste Level vom ersten World. Ist das. Ja, ah, okay. Entschuldigung. So, stimmt, also so macht das Mario meistens. Ja. Hotline Mario ist es. Schau mal, wie fies das der Horn ist. Und schau mal, wie schlecht seine Es ist wirklich Schrift ist. langweilig gewesen, wir haben noch kein einziges Level Das gehabt, wo stimmt. gut war bis jetzt. Aber da kann doch der Matthew nicht dafür, dass alle anderen Levels auch scheiße sind. Wieso? Ist ja gleich. David Schau, oder wenn alle David. gleich denken, haben Das ist wir ein ganz Ir. scheiß Level. Das ist ein mexikanisches nicht. Nope. Das aussehen irgendwie gar nicht. Nein, das war doch eine irische Flagge gewesen. Ich meine, Ding, eine Flagge? Ja, gar nicht. Yes! Das ist One up, one up, das ist nicht one so up, one up, One-Up-Formel. one up. Ja. Aber du kannst eh nicht mehr als drei haben. Warum Ich machen sie das? weiss, aber weißt, für sich selber zum Beispiel besser zu fühlen. Ja, schon wieder. Yes! Sag ja, die ganze Zeit. Aber der Lift mit diesen Springs finde ich noch geil. Ja, der macht die Dinge mittlerweile. Ja, pff. Hat er auch schon gemacht. Ich weiß nicht, wie richtig still jetzt. Jetzt stirbst du. Der letzte Das hat ist davon genommen. blöd. Da kannst du noch Münzen einsammeln. Das verstehe ich nicht. Münzen bei Mario Maker. Ja, ich weiß. Aber das ist doch nicht das Medium-Level. Bei diesen Goombas sind die Leute gestorben. Du kannst selber entscheiden, was für eine Stufe das Level hat. Ich weiß es nicht. Ich glaube nicht. Also ich glaube, je nach Bewertung oder je nach Ding. Ich habe das Gefühl, nach dem Prozentzahl, wer es alles schafft. Stimmt, im ersten- Prozentzahl gibt es ja auch noch. Trampoline. Das ist mexikanisch. Das ist doch eine irische Flagge. Mexikanisch ist doch italienisch. quer Ja, weg. ich weiß nicht. Das ist schlecht, ich bin Ich eine schlechte Geografie. Ich habe das Gefühl, das ist Ich irisch. könnte höchstens sagen, wo die Schweiz und die Türkei ist. Also das da ist nicht die Schweiz, das ist japanisch. Aber was wirklich? Das Ah, genau, gewusst, ja, noch das ist Don't Don't Move. Move. Was jetzt? Oder müssen wir moven? Ich glaube nicht. Warte mal, bis alles vorbereitet hat. Glaube ich nicht. Fast zumindest aus. Ah, eben. Okay. Ja, wo lang gegangen dort. So, what the fuck? Sind das da die von, Ja. Link, von Legend of Zelda? Nein. So, brasilianische Stadt. Dun, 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 dun. Nein, aber ich meine die Ah, Fairies, nein, die nein, Feen, nein. wo... Du wirst dann hören. Sobald es wieder draußen ist. Du bist ja eigentlich einigermaßen noch cool wenigstens. Ja. Wow. Ja, gerade wenn ich da ohne dass du bewegen musst. Du musst dich echt nicht bewegen. Wow! Chaos-Match? Das ist Risiko. Wow. Ding, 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 ding. Du kannst die ganze Zeit Schon wieder die Huren... durch tanzen. Aber das sind doch die Feen von Legend of Zelda, vom ersten. So tanzen einfach. Ja. Aber ich... Nein, das sind so Feen. Ich bin mir nicht Sicher? sicher, aber ich glaube. Ich glaube nicht. Es sind noch so Frauen im Bikini. die Course tanzen. clear! Schon Und etwas er schneller hat ZEE am Schluss. Er ist cool. Sie. Jesus. Ja. Er ist der Seasus. Und es sieht aus, als hätte er einen Schnauz, so einen Pornobalken. Schon. Ja, schau mal. Er hat etwas. Er hat so einen grauen Schnauz. Er hat einen weiß gefärbt zum cool sein. Weiter, next! Hey, girl, do you want some candy? Er ist Japaner. Hey, Do you want do some you want some candy? candy? I have candy in my pants. David ist nicht okay mit dem. Schau mal sein Gesicht an. Mit dem Satz. Das finde ich Über voll David ist der, der angesprochen wird beim Candy. Der David ist 6 Fuck. und geht auf dem Ich Weg hoffe, er heim. es nicht gebraucht. Nein, das schaffst du. Ja, easy. Wow, ich brauche beides. Warum, ja, warum beides? Wenn du viel Nimm den dort oben auch noch. Nee. Vielleicht ist es ein Ranken, den du brauchst. Nee. Lass mich einfach, ich spiele jetzt. Du musst nachher dran, wenn ich sterbe. Wenn ich überhaupt irgendwann noch stirb, bei dem, der schießt. Ja, wenn du stirbst, dann sterbe ich dreimal am gleichen Level und dann geht's weiter. Aber ich glaube. Bowser Familie! Eigentlich ist der Bowser nur ein guter Vater. Sind wir ehrlich. Wow! Er will die Mutter für seine Kinder. So. Ich bin ein schlechter Vater eigentlich. Also ich meine, außer vom Entführen, der Teil. Ja, aber er fühlt sich ja. Aber niemand ist so. perfekt, verstehst Ja, ist so. Ja. Ja. du? Du musst Verständnis haben für die Der Leute. Leben ist nicht mehr so einfach, wenn du meinst. Ja, durchkommen. Now you're gonna die, bitch. Nice. Hättest du sollen durchspringen beim Fuck, kommst du dran. So, Weißt du, genau bei dem Level wieder. Ja, ist egal, mach einfach. Easy, ich bin dran, ja. Easy, krank momentan. Hä? Nein, glaubt mir, wirklich, ich bin der Beste, was es gibt. Er ist der beste Mario Maker Spieler, was es gibt. Glaubt mir das. Er hat jedes Mario Spiel Sarkasmus Nein, ich kann sagen, was laberst du? exklusiv. Was Eben, Sarkasmus was ist nicht die dabei. Leute an, hä? Ich hätte sollen rennen, hä? Du sollst einen Gumpen fahren. Ja, aber ich habe Y nicht gedrückt. Hätte sollen rennen. Jetzt nicht voll, du Gumpen überhaupt. Ja, aber ich wollte Y drücken und dann bin ich abgelenkt Ja, ist gewesen. lustig, was man. What the fuck? Ich bin wieder dran. Yay! Ich gebe noch eine Chance. Eine Chance, Eine Chance noch. Ja. Okay, danke vielmals. Danke vielmals. Der Parkour, 96. Bowser. Wo Parkour? Das ist Parkour. Wo Parkour? Kommst du Kopf? Yes! Nimm den Ballon! Ah. Ich hätte sollen Ballon, Ballon nehmen. Woche besser gesagt. Ich habe einen Ballon zu dem Teil. Ich mal da oben fest etwas zum Fliegen. Nope. Vor allem habe ich drei Gumpen. Hallo, nimm's unbedingt. Das ist sicher etwas nur Wichtiges. Ja, hättest du ja nicht gewusst. Doch. Vielleicht wärst du wieder raufgekommen. Ja, hast du nicht gewusst. Weisst. Was passiert davon? Ich habe es vergessen. Da kommt niemand Bowser und Bowser Junior. Ah, ja, genau. Hinten wurde schon cool gemacht. Ja, wenn er übergumpt ist, aber schon unten, dann kannst du fast nicht mehr gumpen. Also kannst nicht mehr durchgehen dort. Ach, Haron, ich bin so viel besser als du. Ja, ich bin in der Situation, dass man durchgumpen müsste. Seit der, der gestorben ist vorher. Course clear! Der Parkour Bowser Challenge. Es ist überhaupt nicht Parkour gewesen. Ja, denkt, aber. Ne. Und wir haben nur lang anscheinend. Wo ist der Stift? Hier dran irgendwo. David, the level was kinda okay, but I think it was okay. You still got me though. I thought you had. Was soll ich denn Englisch? Ich weiß nicht, er ist Englisch. Vielleicht Ja, musst du mit ihm der Englisch reden. Mit zwei. If you're ever watching a Swiss YouTube channel with like two Nasen, zwei Nasen, wo nur zu. Ja, schon, aber- Ja, ich weiß, danke. Äh, Lass mich meinen Witz machen. Okay, jetzt hör ich auf. Nein, mach den Witz nicht, das ist schlecht gewesen.